Alter, trotzdem fließt das Wasser mit Zeit. Also ganz kurz, kann ich mal so einen Schaft ausmachen? Hat was, ne? Digga, also der Spieltag kann nämlich auf einem Schiff stattfinden. Stop. Die einfach. Die so, oh. Also das. Wir wollten euch erzählen, dass das Feuerwerk jetzt ist, oder? Ich schwöre, mein Gott sogar. Ich sag mal so, boah, das ist ein Ball. Meine Fresse, was hast du mit denen hergeholt? Die Frage ist, was denn mit... Das ist cool, ja. Dafür gibt's einen Schluck. Ja, das kann auch was. Partyboote waren es gar nicht. Jetzt sauber werden wir Das gibt. Der war auch cool. Der war nicht cool, weil es ein Flippenhaar war. Ja? Nein, das ist ein Schluck wert. Echt? Ja. Du denkst so, ein komplett Mainz unter Feuerwerk ist von einem Schiff und das ist geil. Ja, aber auch doch mehr. Ja, doch, wenn es mal über dir ist, ist es immer geil. Ja, das stimmt. Aber wenn du schon mal im Deutschland warst, so, keine Ahnung, Sommernacht oder so ein Feuerwerk. Das war cool. Und Abgang. Das hat man. 10er, wenn du für so einen Stock mit so einer Rakete getroffen wirst. Ja, wie das noch. Wir hatten schon so ein paar Dinge im Garten liegen, sag ich mal. Ah, nee. Aber ich sag Gold, jetzt war auch
Ja, ist Abgang ist so. Nein, grün ist das blau sind Abgeist. Das bringt raus. Grün, nein. Blau, rot, gold haben die einzelnen. Einfach mal genießen und nicht reden. Boah, das war heftig. Ab dafür mit schon. Was soll das sein? Arsch, ist das ein Smile? Nee, das ist ja, die haben eine Rakete gesehen. So ein Ding da halt. Ja, ich hab ja, ab dafür. Ich hab 4 für dich. Ey, Ben, der Super-Sub kommt gleich zum Einsatz, ne? Aber jetzt noch nicht, ne? Ja. Was wollt ihr von mir? Das ist schön. Ich hatte früher immer Angst vor Feuerwerk. Das? Ich habe so eine verbrannt, wirklich meine Hand war mal wirklich so richtig schwarz dadurch. Das war gar nicht lustig. Ja, das sieht aber nur gut aus, weil es nicht machen wollte. Nein! Doch! Hä? Das will man auch nie in den Augen. Scheiße. Boah, jetzt krieg ich einen Epilepsenanfall. Digga, habt ihr den Call gehört? Ist das jetzt, weil die voll sind, oder? Ey, Axel, ich sag's dir so, Digga, wenn ich jetzt gekillt wäre, wäre 10 mal besser. Das hat schon was. Ich sag dir. Das kann ich nicht. Okay, Charlie hat zu Kaffee geschossen. Und Abgang. Das ist cool, ne? Ja, was ist das? Der Abgang mit dem Flug. Ey, film rein damit. Boah, dann die Farben, die sind einfach. Ja, fühl ich auch. Du kannst halt grün und lila nicht mischen, Punkt aus. Das geht einfach nicht. Hatten wir noch ein Bier? Okay, klar, ich will Schreier und ich will ey, Alex, Wow, ich hab mir eben im Bus meine Meinung zu beiden gesagt. ehrlich? Allein. Mit Wodka und... Also no joke, aber ich gucke jetzt. Ja, das war's noch mit dem Kosten. Du hast eben noch gesagt, Der ist auch geil, aber das ist kein... Was war das denn? ja, ne, das war's. Oh, das war's was. Hat schon was. Aber gibt was nicht. Aber eine Rakete haben
Digga, ey, bin ich behindert oder höre ich dich gleich später? Das ist viel später. Jetzt. Warte, warte. Licht aus! Digga, was ist das denn? Guck mal her, Licht aus! ich höre dich gleich. Ich bin behindert. Aber das war nicht ernst. Das war aber der eine hat Lass mal weg ist. Jetzt die Straße fährt. Jetzt fertig, oder? Aber was für ein ich fahre den Hammer. Besoffen ist das so geil. Boah, lass mal den Hammer haben. Lass mal den Hammer fahren. Das Riesending ist. Schiffschaukel. Ja, mit wem waren Luca und Ben gegenüber? Digga, wir hatten den Text. Für mich tatsächlich. Boah, dann würde ich gehen. Ne? Ja, und die Gold. Gold und Blau ist so geil, ne? Ach, die Farben von Mainz zeigst du das. Ey, fick dich. Achtung! Der Mann, der hat... Also, wenn das letzte Mal, dann geht es sofort raus. Also, tschüss. Ja, ich würde mich auch freuen, wenn ihr den Kanal abonniert oder euch eins der anderen Videos anseht. Kommentare sind auch erwünscht. Und ich danke dafür, dass ihr euch das Video angesehen habt.